So Leute, nun wollen wir mal eben unser Schätzchen angucken. Irgendwie quietscht da ein bisschen was. Ja. Und irgendwie vorab mal eben, irgendwie haben die uns hier vergessen, ne? Normal sollte der auch noch einen Service haben, ne? Irgendwie. Das hieß irgendwie, dass er Anfang Januar noch einen Service kriegt. Ja, sollte irgendwie losgehen. Aber hier ist irgendwie noch keiner erschienen. Nee, weiß ich auch nicht. Ob die Adresse nicht haben oder so. Ja. War ein kleiner Wink mit dem Zaunfall, ne? So kann man das machen. Du. Hast du dann deine Unterhose noch versteckt gehabt? Ja. Ey, da war die, du. Unterhose, du leck mich. Das ist auch so Bambuswerkzeug, ne? Ja, aber kannst du mir mithelfen? Ja. Das ist doch gut. So, jetzt lösen wir hier mal eben die 4 Schrauben. Das Problem hierbei ist, wenn wir lenken, quietscht der Ehre doll und die Lenkung funktioniert manchmal dann auch nicht. Und wir tippen, dass hier irgendwie ein Keilriemen lose ist. Wir werden ihn dann gleich mal eben laufen lassen und gucken dann mal. Ja, Es ist nicht immer, aber es ist manchmal da. Und muss ja nicht sein, ne? Da müssen wir mal eben nachgucken. Ja, er versucht sich jetzt hier mal eben die Schrauben rauszumachen. Ich denke mal, das lassen wir mal eben schnell abspielen. So, 2 hat er lose, jetzt diese Seite noch. 2 hat er lose. Setz den Schlüssel richtig rum an. Ich meine, wir waren immer auf diese Seite. Kann sein, dass wir die andere Seite auch losmachen. Wir werden jetzt gleich auch mal eben nach Öl gucken. Ja, da ist ja ein 13 PS So, Honda Motor in. Ich tippe auf, dass unsere Anzeige hier, der Stundenzähler, der hat, glaube ich, eine Macke, weil man kann da irgendwie nichts drauf lesen, beziehungsweise die Zahlen werden so komisch dargestellt. Der hat, glaube ich, einen Fehler. Auch das werden wir beim Service noch mal eben ansprechen. Ne? Ja, und beim Service sollen ja auch noch Irgendwann kommen sie. die Armaturen angebaut werden für 5 und 6. Also die Bänder. Oh, da ist das Schätzelein. Was haben wir hier? Paket. Ein bisschen Ölverlust oder was ist das? Das ist ja alles so siffig hier, ey. Ah, ist hier denn los? Naja. Er hat ja jetzt auch schon Stunden gerissen bei uns, ne? Sie ist ja eigentlich nach 200 Stunden, aber das ist ja wirklich ganz schön nass da, ne? Wo kommt das Öl her? Ich sehe nur deinen Kopf in der Kamera. Da unten ist auch ein Schmiernibbel. Gehen wir mal unter. Gut. Ich würde sagen, wir machen hier mal an. Ist 10er, ne? Michi? Was? Die wir immer nachgezogen haben. Dieses hier, das ist Ja, 10er. aber die wird fest sein. Du kannst ja einmal aufsetzen. Hast du mal eben so einen 10er? Ich habe Kamera. Du hast Kamera. Zahlen lesen geht noch. Weil ich passe hier auch gerade zwischen, ne? Das ist so. Ja, wir hatten das ja, das haben wir euch glaube ich auch schon mal erzählt, dass im Herbst immer der Riemen abgelaufen ist da von der Antriebswelle. Und das ganze Ritzel hier, diese, wie nennt man das denn, die Riemenscheibe oder so, die ist dann immer runtergeflogen. Da haben wir die mal richtig festgezogen. Natürlich war dann auch immer die Schraube weg. Im Moment hält das auch. Aber das können wir Wir hatten gleich. jetzt keine Probleme. War fest oder was? Ja, ich muss sie hier Na, fest kommt lose, ne? Also eine Ja, 10er. einer muss sie festhalten. Was ist das? 10er Schlüssel M6 oder? Die ist fest. Die ist fest. Die ist fest, Leute. Ich glaube, soll ich drüben das Blech auch mal eben losmachen oder mal eben starten? Starte mal eben. Gucken wir mal eben hier. Und dann kannst du aber lenken. Ich würde sagen, du gehst dazwischen raus, ne? Wegen der Sicherheit. Wir gucken mal eben, ich muss eben das Blech hier Warum noch bellt der Hund jetzt schon wieder? Also irgend so ein Paketonkel oder irgendeiner läuft auf der Straße. So, wir starten mal eben. Schoken ein bisschen raus. Ja Leute, das war natürlich jetzt klar. Jetzt quietscht er natürlich nicht, ne? Ja, der steht auch im Beton hier, ist das leichter. Normalerweise war das jetzt so, dass er richtig quietscht und dass die Keilriemen rutscht. Ja, wir wollen mal eben was ausprobieren. Warte mal eben. Geht doch eben rauf. Ja, bevor meine Schrauben weg sind. Jetzt kommt's schon, ne?
Das Geräusch. Denk nochmal. Was sagst du? Und auf der anderen Seite den Deckel losmachen. Ja, halt mal an und mach mal aus. Ihr habt das Geräusch jetzt ja gehört. Und Ja, ich würde sagen, irgendwas ist da nicht ganz in Ordnung. ja. Jetzt bin ich über meine Pappe gefahren, das ist ja auch genial, ne? Ja, Das ist ja genial, aber ich habe meinen Schlüppi hier noch hier. Ich mag das überhaupt nicht haben, wenn ich in den Nässe rein muss. ja, von der anderen Seite ist hier auch nass. Musst du eben von innen den nehmen. Digga. Kommt man da so rein? Das ist ja auch klug, ne? Das ist ja gut gemacht. Das geht auch so, aber Was? Ja, schön ist das. Schön ist was anderes. ja, mach eben an. Alter. Kannst da bleiben. Ja, geht schon, oder? Dann machen wir das hier auch noch mal eben ab, dann können wir alles eben sehen. Da müssen wir mal eben auf den Grund gehen, ne? Ja, gesund hört sich's nicht an, ne? Dieses Quietschen. Da müssen wir mal gucken. Und ihr habt das ja gesehen, das ist nicht immer, das ist nur manchmal. Und eben war es ja wieder so richtig toll. Ja, wir Und das wir nervt ja auch. Wenn, haben ja wenn dich eigentlich- einer sieht und du fährst da mit dem Hof, der denkt auch, ey, was macht der da eigentlich? Eigentlich haben wir ja auch einen guten Service. Unsere Elisabeth, die kommt ja am Telefon immer sauber rüber. Sonst machen wir eben ein kleines Firmenvideo. Ja, können wir ja auch mal machen. Wir Schicken, können die ja mal fragen, oder was die dazu Schicken, sagen. schicken das mal eben rüber. Nee, aber wir können ja auch mal fragen, ob wir beim Service, wenn wir hier Service machen, ob wir das mal filmen können, wenn denn einer rauskommt. Ich denke mal, das wird vielleicht auch manchen interessieren, was da so gemacht wird. Ja. Dann können wir die Firma Wahlen ja mal fragen, ob die damit einverstanden sind, wenn wir Wieso? dabei mal filmen. Beim Service. Aber so scheiße ist so ein Gnadenschlüssel gar nicht, ne? Das ist so. Also man kann sich damit helfen mit diesem kleinen Bimbus-Koffer. Zwar nicht hochwertig, aber im Feldeinsatz Reicht's. ist das schon ganz Wir sind jetzt gut. ja auch gerade im Feld, aber. Das ist so. So, die letzte ist gleich lose. Mal sehen, ob hier auch gleich so viel Öl ist. Keine Ahnung, wo das herkommt. Jetzt sehen wir ihn nochmal von der anderen Seite. Hier ist auch die Batterie. Sieht ja ganz ordentlich aus. Ja, wenn der mal kaputt ist, der ist glaube ich nicht so teuer. Ein 13 PS Honda Motor. Ja, wollen wir noch mal laufen lassen? Lichtmaschine ist ja auch geil, ne? Hier ist die Lichtmaschine. Könnt ihr das sehen? Das ist ja noch eine Keilriemenscheibe frei, ne? Ja. Da können wir noch was antreiben. Kannst du auch So. Nebenantrieb Kaffeemaschine oder so. So, ich will mal eben. Erstmal wollen wir jetzt hier mal gucken, was hier eigentlich los ist. Hier wird unsere Lichtmaschine angetrieben. Aber die kann da ja nichts mehr zu tun haben. Und Das da ist ja drüben- immer nur, wenn du den Befehl gibst, dass Hydraulik Ja. abgerufen wird, Ja. dass er dann quietscht, wenn er dann Power So. kriegen muss. Michael bleibt jetzt mal eben hier drüben. Jetzt habe ich das schon wieder mit meinen Schrauben. Das ist Geld so locker da, ne? Das hat der eben auch nicht sein. Ja, ich weiß auch nicht. Du kannst das
es nicht eindeutig sehen, ne? Fahren wir mal eben wieder hin. Ja Leute, das ist gerade hier Stand der Dinge. Dieses Geräusch. Irgendein Keilriemen wird es sein, das hört sich ja stark danach an, dass irgendwas rutscht hier. Meinst du, da ist zu wenig Öl drin? Weil das hier so siffig ist? Hier vorne haben wir auch ein Schauglas. Natürlich hat er jetzt gelaufen. Eigentlich müsste die Verkleidung durchsichtig sein, ne? Ja. Oder? Oder so ein Rollo, dass du es immer wegschieben kannst, ne? Ne, wir machen eben ein kleines Firmenvideo. Ja, wir wollten euch das einfach mal zeigen, was hier Sache ist. Und dann, wie gesagt, vielleicht können wir den Service ja mal filmen. Ich weiß auch nicht genau, wann das Video jetzt hier rauskommt. Vielleicht ist es denn auch schon passiert, dass der Service schon war. Aber dann seht ihr das auch mal, was hier Sache ist. Ich denke mal, dass wir den bald machen werden. Weil so ist es ja. Nee, das ist hier der Hebel, dann spannst du den Keilriemen. Gesehen, das habe ich mir eben Genau. angeguckt. Also es kann nichts Schlimmes sein, denke ich mal. Nein, das denke ich auch. Also, Ne, alles gut. wir haben jetzt hier 14 Minuten gelabert. Nee, würde ich auch sagen, Leute. Das war mal ein Einblick eben. Einfach unverhofft hier mal eben rangucken und so. Man will das ja auch auf den Grund gehen. Was ist da jetzt eigentlich los, Mensch? Wir fragen mal an, Und- vielleicht dürfen wir den Service filmen. Und dann lassen wir uns wieder hören, ob wir es beseitigt bekommen haben. Also das auf jeden Fall. Jo. Wir werden jetzt mal eben nach der Firma Wahlen ein Video hinschicken, dass wir da mal eben Antwort kriegen, was das ist. Ja. Und dann gucken wir weiter. Passt es schon. Okay, bis Okay, dann. bis dann. Ciao. So Leute, wir filmen jetzt mal eben mit dem iPhone spontan. Ja, Wir ja, haben Leute. eben das ist hinten am Video mit dran. Wir haben eben hinten, was rede ich hier, Mann? Wir haben eben zu Wahlen hingeschrieben, haben auch gleich eine Antwort gekriegt, dass hier ein Keilriemen nachzuspannen ist. Würde ich auch so sehen. Ja, lass mal im Grund. Ich muss mir das selber gleich noch mal eben angucken, also müssen gleich mal eben einmal ausmachen. Oder Papa holt mal eben sein Handy raus, da können wir die Zeichnung auch mal eben angucken. Das Öl haben wir auch nachgefragt, das kann sein, weil das Variomatic-Öl oder wie das sich nennt, ist sehr dünn. Ein bisschen könnte da mal rauskommen. Wenn das zu viel ist, das kann natürlich auch sein, dass hier irgendeiner rumgesprüht hat. Wir werden es wegwischen und beobachten. Ölflecke macht er jetzt ja nicht, also so doll ist es jetzt ja nicht. Nein. Hier ist das Bild, mal eben gucken, geh mal rauf. Oh, das hat sie doch echt gut gemacht, ne? Also hier seht ihr das mit den Pfeilen, was gespannt werden muss. Also der Keilriemen Nummer 2. Den spannen wir jetzt gleich. So, was müssen wir jetzt machen? Zum Spannen Variator Hydraulikpumpe in der Höhe verstellen. Dazu die Befestigungsbolzen der Fußplatte lösen, Stellbolzen anziehen und Befestigungsbolzen wieder festschrauben. Okay. Er krabbelt da jetzt mal unter. Du hast jetzt ja die Anleitung gehört, dann wirst du das ja einfach so ausführen, ne? Ohne nachzufragen. Warte mal, ich guck mal eben unten. Fass den einen da mal nebenan. Dieser. Ja, genau, der muss das sein. Der So wie muss ich das jetzt hier sein. sehe auf der Zeichnung. Und hier unten sitzt der kleine Süße. Und der dreht nach oben hin. Ja, genau so dreht er. Und da musst du jetzt die Hydraulikpumpe in der Höhe verstellen. Die musst du da unten irgendwie sehen können. Das hier oben ist ja, denke ich mal, das Getriebe hier, ne? Der rechte Keilriemen ist ja, der dreht sich ja nur, wenn du losfährst. Also wird das hier oben ja das Getriebe sein, die Variomatic. Und die Hydraulikpumpe muss ja dann da unter sitzen bei dir. Kannst du das sehen? Ja. Ja, und die Hydraulikpumpe sollst du jetzt in der Höhe verstellen. Dazu die Befestigungsbolzen der Fußplatte lösen, Stellbolzen anziehen und Befestigungsbolzen wieder festschrauben. Ah, das ist damit gemeint. Hier, dieser Bolzen ist das. Der Stellbolzen. Film mal hier eben über meine Birne. Der Bolzen, der da unten waagerecht aufliegt. Der hier oben auf? Der. Da. Dieser hier. Ja, den meine ich doch. Der Den ist hab ich das. grad gemeint. Ja. Nehme Feder. Ja, genau. Das müssen wir lösen. Die Aber der muss, ja, Hydraulikpumpe ist da unter? der muss ja nach hinten. Ja, die ist so unter. Das kannst du gut sehen. Du musst die Bolzen auch eben lösen, wo die mit fest ist. Ja, das ist klar. Also So. fast wie beim Perfekthexter, Ich ne? brauche eine 13er Verlängerung. Okay, ich hole erstmal Werkzeug. Wir sehen uns gleich wieder. Jetzt weiter, ne? So, jetzt sind wir hier unten. Hier haben wir auch nochmal ein Schauglas. Da können wir auch nochmal Ölstände gucken. Und jetzt? Der Schlüssel fällt weg. Wo bist du jetzt da am... Ich muss die beiden Schrauben Der lösen. Öltank sitzt ja auch tief, ne? Darfst ja auch nicht abfahren. Ja. Ich komm da gar nicht hin, wo du bist. Wo ist er denn hier am Wühlen? Ey, das ist... Doch, die ist lose. Der ist auch lose. So, jetzt muss ich mal wieder eine waagerechte... Michael wird mal eben rüberkommen. Na, das pure Lebensgefühl. Aber wie komme ich da jetzt hin? Hast du dir schon mal Gedanken über gemacht? Willst du die Aufsteckknabe Verlängerung haben? Mhm. Ey, das ist hier alles, hier liegen noch Schrauben, alles so. Boah,
am Stuhl nicht rumwichsen. Aber die ist nicht allzu lang. Wenn die zu kurz ist, muss ich die große nehmen. Und ich muss ja weiter reinschrauben, ne? Nee, das geht Nee, nicht. du drehst sie dann ja dagegen. Der, wo du mit Schieben tust, Welche hast du lose da oben, die Muttern? ja, die sind lose. Und dann kannst du den Apparat, die Hydraulikpumpe. Zu mir. Ja, aber wie kann ich die? Diese ist da doch nicht fest dran, ne? Nö. Aber das geht nicht weiter. Aber wieso ist die Schraube denn länger? Weißt du, dass irgendwas verhakt? Muss der zu mir rüber zum Spannen? Ja. Ja, da hast du ja noch richtig viel Luft. Zu mir hin ist hier noch richtig Luft, wenn ihr das da oben seht. Aber wieso Ich ist kann ja das? hierher, also das wird auf jeden Fall funktionieren. Ja, aber das ist noch. Das ist noch nicht richtig Das so. ist unter Druck, ist das alles. Aber die sind ja richtig lose, also normalerweise müssten die... So, wir sind jetzt hier reingefahren, haben das auch zerlegt gehabt. Genau. Aber das ist, entweder ist der Keilriemen zu doll gelenkt oder wie nennt man das? Also der ist irgendwie ein bisschen länger. Wir haben das versucht rüberzuschieben, das ist irgendwie so ein bisschen schwergängig alles. Ja, weil an der Und- Hydraulikpumpe auch der Schlauch sitzt vom Vorratstank. Ja. Und jetzt haben wir uns mal eben mit Elisabeth kurz geschlossen, wir nehmen den mal eben Huckepack Montagmorgen und dann fahren wir da mal eben mit hin. Und dann machen wir den Service mal eben zusammen. Mich und ich wollen gerne da eben bei sein. Das dauert nicht lange, Motorölwechsel und die Keilriemen eben alles nachgucken. Vor allen Dingen auch mit dem Wechseln und so. Wir werden da auch erfahren, sicherer. Ja. Wenn im Herbst denn mal was ist, kannst gleich ausbauen. Vielleicht muss man sich auch manche Sachen noch weglegen dafür. Ganz genau. Also erst hieß es ja, dass wir den Service hier machen können. Da haben wir ja gedacht, dass wir vielleicht ein Video machen werden. Ja, gut. Denke ich mal, dass wir das da nicht können. Keine Ahnung. Wahrscheinlich nicht. Nö, vielleicht undercover. Und deswegen, ja. Gut. Nee. Dann werden wir da hinfahren. Wir werden euch dann auf dem Laufenden halten, wenn da die OP So machen wir das. fertig gemacht ist. Und das nächste Mal werden wir es wahrscheinlich dann auch alleine machen. Ja. Denke ich mal. Und Ja. Aber da müssen wir eben dabei sein. Genau. Leute, ist so, ne? Manchmal denkst du, ach, das kriegen wir mal eben hin. Aber das ging nicht ganz so. nö, irgendwas ist da falsch. Die Schraube biegte sich auch schon so. Gut, alles klar. In diesem Sinne, das dazu. Ciao. Habt euch wohl.